Das erkläre ich euch in der Sprache, die alle verstehen. Mathematisch? Der Sprache, die alle Planeten in unserem System verbindet. Oh nein, sind wir in einem Musical? Ja, mach dich mal. Hallo Freunde, ich bin Königin, was immer sie wie. Und ich bin ganz bestimmt keine böse Königin. Von dir Lichtern im Märchen und im Kino alle grauen. Nein, ich schwöre euch, hier können wir alle absolut trauen. Ganz ehrlich, allein der Aufmacher ist schon super verdächtig. Ich will nur Gutes, ich hab keinen übelen Plan. Ich bin arglos und doof und helfe, wo ich nur kann. Ich bin sehr großzügig und sanft und auf mich kann man behaupten. Nein, ich schwöre euch, hier können wir alle absolut trauen. Was immer sie wie lieb, es war noch jedes Voli. Ich bin sehr großzügig und sanft und glücklich und harmonisch. Und sperr euch nie in der anderen Galaxie. Denn Gott, wer Böse und das will ich nie. Ich bin sehr großzügig und freundlicher Wals. Ich empfange nämlich gerade, ganz die böse Schwingen. Freundlicher Wals. Wenn du willst, du ein Raumschiff, dann halt dich nicht im Zock. Das wär jemand, denn ein Raumschiff ist mal ein allergrößter Traum. Dann kann ich dir im Versprechen, lass dein Schiff mal vor dir stehen. Denn du kriegst Ingenieure und einen eigenen Vernehmung. Komm, darauf hängst du doch nicht. Was? Nein, du musst nur schauen. Das hieß du gleich. Du kannst dir wirklich absolut trauen. Ja, ich hab nichts, dass sie das sagt. Aber sie ist trotzdem eine böse Königin. Ja, ich hab nichts, dass sie das sagt. Und hier sind noch ein paar mehr Adjektive, mit denen mich andere gerne beschreiben. Nicht heuchlerisch, nicht bösartig, nicht hinterher dich, nicht gemein. Einfach ein Nicht- vor jedes Wort, das ich beschreibe. Was? Ich bin fast immer siebelig. Es war wirklich noch keine Solifizie. Und wenn sich jemand bei Kritik geht, dann wird er nie im Zock noch abgefüllt. Wir füllen und wir nach dir. Denn das wär böse, böse, böse. Und das blöse.